Das Bibelwort für die mit dem 14. Sonntag nach Trinitatis beginnende Woche steht geschrieben im 103. Psalm, Vers 2. Lobe den Herrn, meine Seele, und vergiss nicht, was er dir Gutes getan hat. Liebe Gemeinde, Not lehrt beten, heißt es. Im Wohlstand sieht's trüber aus mit dieser Übung des Christenmenschen. Selten nur werden die Hände gefaltet in Momenten des Glücks und der Zufriedenheit. Obwohl auch hier in dieser Kirche werden Kinder getauft, Jugendliche konfirmiert und Erwachsene getraut. Da wird dann schon auch bisweilen ein lautes Gotteslob geschmettert. Und doch stellen sich in unserem, verwöhnten Zeitalter zu Recht Fragen. Wie steht's eigentlich mit unserer Dankbarkeit? Nehmen wir nicht vieles allzu selbstverständlich und verschwenderisch in Gebrauch? Was macht die Erkenntnis von der Endlichkeit irdischer Ressourcen mit unseren Formen und Weisen des Wirtschaftens? Stichwort Wachstum. Ich persönlich wurde exakt 20 Jahre nach Beendigung des Zweiten Weltkriegs geboren. Babys und Finanzen boomten furios. Und es herrschten Frieden und Wohlstand im Land. Zwar war das Leben in den 60ern, 70ern und 80ern auch kein Wunschkonzert, doch gefehlt, wirklich gefehlt, hat es uns an nichts. Die Ängste vor den Pershings hüben und den SS-20 drüben im Kontext des Ost-West-Konflikts und ihren Wettrüstens waren zwar real, aber Durst und Hunger hatten wir nicht zu leiden. Und selbst zur Bundeswehr musste von jeher nur, wer denn die Waffe in der Hand mal spüren wollte, oder auch aus Verantwortungsbewusstsein. Ja, ich bin dankbar dafür, schon über 56 Jahre lang in einem freiheitlich-demokratischen Rechtsstaat leben zu dürfen. Wenn mir etwas nicht passt, kann ich mich äußern und mich einbringen, politisch, gesellschaftlich. Ist wahrlich nicht überall und war auch nicht immer hierzulande so möglich.
Und es wird in mir, nicht zuletzt aufgrund des aktuellen Wochenspruchs aus dem 103. Psalm, mehr und mehr die Ahnung wach, dass wohl weniger die Glücklichen stets dankbar sind, als vielmehr die Dankbaren immer glücklich. Amen. Es segne und behüte uns der allmächtige und barmherzige Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen.